Lass mal saufen! Oh Mann, wir wollten gerade gehen! Mann, Alter, was ist los? Bleib noch ein bisschen! Was mit den anderen? Ja, Mann, Alter, scheiß auf die anderen, Mann! Scheiß drauf! Na, was hast du wieder angestellt? Mann, Alter, ich hab gar nichts angestellt, Mann, Alter. Justus ist eine blöde Pussy, aber... Kennen wir ja! Richtig ernsthaft? Ja, Mann, Alter, was ist los? Die nutzt sich nur eh nur aus, Mann! Wer soll wieder umfahren? Hey, Richie, jetzt komm mal runter! Ist doch easy! Weißt du was, manchmal könntest du einfach deine Fresse halten! Ja, Mann, hau doch ab, Alter! Die lässt sich doch eh nicht ran, Mann! Frag mal Sanja! Stimmen im finsteren Zimmer. Wir ziehen uns zurück in die Schatten der Trümmer. Raub dir die Sinne mit nem schlechten Gewissen. Zwinge mich zu Nähe, bis ich wieder verschwinde. Ratlose Blicke in mutloser Stille. Will es nicht vergessen, will mich dran erinnern. Du bist meine Dunkelziffer, trag dein Blut an meinen Fingern. Das nicht für immer, das nicht für immer. Der Soundtrack ist ja wohl mega genial, oder? Also ich meine, so viel 80s, Joy Division und so ein Kram. Boah, Unknown Pleasures, ey, so ein krasses Album. Ja, ich hab das übrigens hier. Echt? Ich hab das schon ewig nicht mehr gehört. Ja, hier ist aber ein ziemlich interessanter Typ. Er war irgendwie immer traurig. Ja, aber das war wahrscheinlich auch genau das, was ihn ausgemacht hat. Jetzt nicht ganz so... Ganz so deep wie Morrissey, aber er konnte schon schreiben. What the fuck, Luca? Dein Ernst? Ich meine, Ian stand ja wohl über allem und jedem. Also, klar, Morrissey ist gut, aber Ian ist doch viel, der schreibt doch viel tiefgründiger. Ich würde Joy Division The Smiths zu jedem Zeitpunkt vorziehen. Wer ist es denn bei dir? Also, wenn eine Band Reunion feiern könnte, wer sollte es sein? Das ist schwer. Ich würde wieder bei The Smiths landen. Ja, vielleicht auch noch Oasis? Na ja, gut, über Joy Division geht nichts. Gut gerettet. Keinerlei Indiz für das süße Endorphin. Trage ich die Schuld, hab ich ein Motiv. Die Tatwaffe ist meine Bindungsphobie. Und mein leeres Empfinden füllt das Magazin. Kurze Euphorie trifft lange Lethargie. Wenn ich dich verliere, auf deinem Schmerz balancier. Alles was wir sind, alles was wir waren, ist die Qual, die du frisst, bis dein Herz explodiert. Ein Schritt zu viel von du und ich zum Wir. Ein Schritt zu viel von du und ich zum Wir. Lieber hektisches. Boah, Luca, guck dir an, was Paul schon wieder geschickt hat. Boah, guck dir das an. Ganz im Ernst, arme Malte, was soll denn das? Ja, ist doch aber jedes Mal so. Verträgt einfach nichts. Übertreibt aber auch ein bisschen. Ja, also ich meine, ihr füllt ihn doch jedes Mal ab und dann müsst ihr ihn doch nicht auch noch so bloßstellen. Mann, der kann sich doch morgen an eh nichts mehr erinnern. Ja, und so hat er wenigstens eine schöne Erinnerung. Ganz im Ernst, Luca. Die Art geht mir richtig auf den Sack. Ganz ehrlich. Lieber hektisches Beben als lästige Nähe. Wähle mein Leben nach eigenen Regeln. Ich raub dir das Nehmen und Geben, indem ich nur nehme und gehe, als wäre nichts gewesen. In zweisamer Leere Geschichten erzählen, wie es hätte, könnte, sollte, wäre. Vertrauen ist gut, Kontrolle wäre ewig. Ich will nichts erklären, ich will mich bewegen. Ein Schritt zu viel vom Du und ich zum Wir. Ein Schritt zu viel vom Du und ich zum Wir.